Moin, heute spielt Hugo Orchee Fortnite. Bitte lasst eine positive Bewertung da und abonniert den Kanal. Viel Spaß euch. Jetzt, jetzt komm ich Duo rein. Vertraut mir, ich komm Duo rein jetzt. Schau, Digga, wir spielen jetzt wirklich eine Art Show. Ich mal jetzt Sachen dahin, ihr müsst sagen, was das ist und ihr müsst... Jaaaaaah! Jaaaaah! Endlich! Oh mein Gott, Digga! Fortnite Teil 2! Oh mein Gott, Digga. Bitte, du stirbst direkt. Ich sterb nicht direkt. Digga. Halt's Maul. Ich bin anspannend auch, Digga. Abfahrt. Oh mein Gott, Digga. Geht Double Pump? Oh mein Gott, stimmt. Ja, muss ja. Digga, das ist ja alles eins zu eins. Halt die Fresse. Ich fühl fucking Fortnite. Digga, das fühlt sich gerade so an, als ob ich mir ein Video anschauen oder so. Och, Digga. Wenn ihr mich direkt umbringt, ne? Ich schwöre, ihr werdet geparabondt. So war ich hier sitze, Digga. Jetzt fühlt sich aber lecky an. Ist das normal? Leckt das bei euch? Ne, ne, von FPS her meine ich. Digga, die saß da. Hä? Warum kommt da nichts? Kann man nicht schnell bauen? Digga, bauen ist irgendwie komplett am Arsch. Ach so, damals konnte man gar keine Truhen so abbauen, ne? Stimmt, aber ich könnte vergessen. Ah, nein, bitte nicht, bitte nicht, bitte nicht. Bitte nicht, ich will nicht. Ich will nicht, dass es vorbei ist. Bitte, bitte, bitte. Ich will nicht. Ich will nicht. Mann, heiß die Fresse, Digga. Halt's Maul. Nur wie die Scheiß. Wie heißt die Kacke? Wie heißt die Nora? Wie heißt die Nora? Wie heißt die Nora? Ich hab die Namen schon wieder vergessen. Wie heißt die? Burst. Ne, ich hab die anders genannt. Burst. Ich hab die nicht Burst genannt. Mann, Digga. Ich schlack dich jetzt in die Fresse. Digga, man kann gar nicht enden. Junge, das ist aber geil. Weil man fühlt sich so kacke wie damals irgendwie. Man kann nicht richtig enden irgendwie. Oh mein Gott. Irgendwie fühlt sich alles komplett länge. Okay, vielleicht maybe wegen N.A. Digga, wo? Ich fühl mich grad legit wie ein fucking NPC. Digga, man ist leg komplett. Guck, ich kann... Warte. Post-Champ. Guck, Digga. Gänsehaut. Digga, Jagdgewehr. Zone. Ja, passt. Das Leben. Das Leben. Das ist so schön ruhig. Oh, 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 oh. Wo, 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 wo? Da. Digga, dieser Sound. Digga, man muss klicken, um zu bauen. Ich hab ihn. Digga, was? Wie? Digga, ich hab nix gecheckt. Bro. Überhaupt. Ah, die Zone. Nein. Oh mein Gott, bitte nicht, Digga. Ich will nicht, dass es jetzt schon vorbei ist. Nein. Ey, bitte, bitte lass mich. Ich glaub, Tomato Town, Digga. Tomato Town. Ich muss da nochmal hin, Digga. Ey, da war ich schon gottlos lange nicht mehr. Ach, du Scheiße, Dig. Oder Dusty. Ja, wir können von Tometi nach Dusty. Ja, und einer landet mit, Digga. Ich team mit keinem. Slurpy Moppy, Digga. Ich tool nämlich wieder. Deck die, mächt die. Nein. Nein. und war hier nicht Wo war der Scheiß hier, ne? Gib doch hier, bitte! Oh, da ist jemand! So, ich bin am Arsch!